Willkommen im Hyatt Place Frankfurt. Heute haben wir noch nicht den Stammtisch, wir haben morgen den Stammtisch, aber ich habe für euch heute eine Überraschung. Ich habe etwas zugeschickt bekommen und es wartet schon auf dem Zimmer. Wenn ich mich zur Seite drehe, seht ihr die Box. Ich gehe einmal kurz nach hinten. Seht ihr, von wem es ist? Abwarten. Das Paket ist abgegeben worden im Hyatt Place. Ich habe mich schon eine ganze Zeit darauf gefreut, auf meinem Trip, dass ich nach Frankfurt komme und dieses Paket bekomme. Ihr habt ja sicherlich schon gesehen, was drin ist, aber lasst mich ein kleines Unboxing für euch machen. Ich muss jetzt einfach mal schauen, ob ich da irgendwie ein Werkzeug finde, weil Messer habe ich auf meinen Reisen nicht dabei. Aber dieser Trolley aus der neuen Lufthansa-Edition, da bin ich gespannt. Aber ich muss am Anfang natürlich einen kleinen Disclaimer loswerden. Dieser Koffer ist mir von Lufthansa vom World Shop zur Verfügung gestellt worden, kostenlos. Und ich habe aber kein Geld bekommen. Ich habe keine Drohung bekommen, dass wenn ich was Schlechtes sage, dass ich bestraft werde. Ich habe aber auch keine Drohung bekommen, dass wenn ich was Gutes sage, belohnt werde. Also insofern, ich werde euch da meine Meinung zu sagen, so wie ich es empfinde. Als alter Rimowa-Freund, ihr habt ja auch gesehen, mit welchem Koffer ich reingekommen bin, habe ich mich trotzdem schon nach einem neuen Koffer umgesehen. Also ich habe irgendwie überlegt, ich brauche was Neues. Das geht mir irgendwie so ein bisschen ab. Permanent immer die Rimowa-Koffer. Ich habe mich daran satt gesehen. Und deshalb war ich ganz dankbar über dieses Angebot, was ich von Lufthansa World Shop bekommen habe, die neue Kofferkollektion einfach mal für euch zu testen. Und morgen gibt es natürlich mehr auf dem Stammtisch. Also wenn ihr es heute schaut und ihr wollt den Koffer auch anfassen, kommt morgen nach Frankfurt zum Stammtisch. Morgen ist der 12. September um 18 Uhr im Hyatt Place. Und dann könnt ihr den Koffer auch anfassen. Ganz genau. Und auch Probe fahren. Ja, eine Probefahrt mit dem Koffer. Aber jetzt erstmal gucken, wie ich den aufmache. Flaschenöffner gefunden und damit dann direkt einmal aufmachen. Und Natürlich war es nicht am ersten Anlauf. So, ja, der Koffer kommt zum Vorschein. Erstmal sehr viel Plastik, was den Koffer schützt. Auch hier an der Seite einmal komplett rum. Ich nehme es einfach mal raus über die ganze Länge des Koffers und dann heben wir den Koffer einfach mal raus. Ja, der Koffer wunderbar verpackt. Einmal hier in dieser weißen Hülle. Und dann kommt der Aluminiumkoffer auch schon zum Vorschein. Also absolut wertig verpackt. Wenn ich an andere Koffer denke, ich möchte keine Marken nennen von Aluminiumkoffern, da ist dann zwar diese Kondomierung drum, aber kein Styropor, kein Plastik, was den Griff nochmal separat schützt. Kann man das abmachen? Nee, muss man abreißen. Und dann einmal dieser Zettel, Lufthansa Aluminium Kollektion in der Trolley S Größe mit viel Erklärung. So hübsch. Ja, sehr schön. Und sehe ich gerade, für alle, die natürlich Lufthansa-Fans sind, das Lufthansa-Logo drauf. Ich glaube, das ist
gelasert. Also sieht auf jeden Fall sehr hochwertig aus. Nicht mit so einer Plastikbubble. Und hier auch Schlösser. Ah, hier ist auch nochmal so ein Schutz. Und der Griff geht auch nach hinten, wie ihr seht. Ah, und der klackt nicht. Sehr schön. Qualitative Anmutung, sehr schön. Geht auf. Muss ich mal gucken, wie das aufgeht. Ist auf jeden Fall ein robustes Schloss. Dann gehen wir einfach mal und machen den mal raus aus dem Kondom. Zack. Oh, ja, leicht laufende Reifen. Hoffen wir, dass er nicht auf dem Tisch wegrollt. Ja, rollt sehr leicht und hübsch. Also bin überrascht von der Anmutung, bin überrascht von dem Design. Ich meine, ich habe es ja gesehen online, die haben es ja mittlerweile beworben, aber echt sehr schön. Beide Schlösser lässt sich leicht öffnen. Sehr schön. Und wieder zumachen. Fertig. Ja, jetzt habe ich den Koffer geöffnet und man sieht, wie man sieht, sehr, sehr gepflegt. Ich hole euch einfach mal näher ran. Jetzt seht ihr die geschlossenen Packwände. Das ist also etwas, was ich jetzt nicht erwartet hätte. Wenn man den Reißverschluss einmal öffnet und dann weiter öffnet, dann versteckt sich hier drin ein Cube. Und in dem Cube, da versteckt sich wieder etwas. Was versteckt sich da? Ui, da versteckt sich einmal ein Wäschesack, glaube ich. Das ist ganz, ganz wichtig. Das nennt sich dann Laundry Bag. Und hier haben wir dann nochmal ein Luggage Cover. Ja, das ist etwas, was ich natürlich auch toll finde. Packen wir aus. Ja, das ist in dem klassischen Lufthansa Blau gehalten und natürlich auch mit Logo versehen. Das Material, ja, das fühlt sich an wie so ein Stretch. Lycra Badehosenmäßig, also wird sehr wasserabweisend sein, ist aber auch als Schutz und ihr könnt es unten verschließen. Also fühlt sich in meinen Augen sehr hochwertig an, ist auch mit sehr viel Liebe zum Detail gemacht, wenn man sich das anguckt. Alleine das Lufthansa-Logo drauf, damit man weiß, was drin ist, ist auch auf der Rückseite drauf, also auf beiden Seiten sieht man das überhaupt. Hier ist es, hat sich etwas versteckt und hier die andere. Das ist doch hübsch. Und das ist der Cube. In dem Cube ist noch mal was drin. Das ist, glaube ich, der Wäschesack. Ein riesen Wäschesack, der wirklich über diesen Koffer hinweg geht. Schuhsack, also das ist Wahnsinn. Dann machen wir hier mal wieder die Cube zu. Und dabei habe ich übersehen, dass hier oben drauf auch noch mal was ist. Da glitzert was hinten. Ach, das ist das Nametag. Ist leider kein Horn-Circle Tag. Heißt also einfach ein schwarzer Gepäckanhänger, wo man eine Visitenkarte reinlegen kann, dass der Koffer nicht verloren geht. Das war der zweite kleine Satz. Also sehr viele Säcke. Dann schauen wir mal, ob auf der anderen Seite uns auch was überrascht. Dann machen wir zuerst mal das kleine Fach auf. Ach, ein Aluminiumbuch mit Care, Warranty und Service. Also, wie man das Ding pflegt, wie die Garantie drauf ist und vor allem Service. Ja, natürlich. Und man freut sich, dass man den Lufthansa Aluminium Collection Koffer gekauft hat. Die Bedienung der TSA-Schlösser relativ schön und einfach erklärt. Kann natürlich die Zahlenkombination ändern. Und Reinigung und Pflege für diesen Premium-Reisebegleiter. Es gibt 5 Jahre, ich zeige es nochmal näher, 5 Jahre Garantie auf diesen Koffer. Und zwar die Miles & More GmbH leistet 5 Jahre Garantie ab dem gültigen Kaufdatum. Die Garantie deckt ausschließlich Materialfehler durch mangelnde Verarbeitung, verursachte Defekte ab und ist auf den Produktwert beschränkt.
Ja, wunderbar. Natürlich, wenn ihr ihn unsachgemäß gebraucht, ist ja klar, garantiert ja keiner. Wird ja keiner machen. Mal hier zu. Dann haben wir hier nochmal so ein Kügelchen-Säckchen, um die Feuchtigkeit zu holen. Und dann seht ihr hier oben auch, ich gehe da mal näher ran, dass ihr das seht. Da seht ihr das oben in der Ecke. Ich gehe mal nach vorne. Zack. Da steht auch dann schön drauf Aluminium Collection Lufthansa, damit man weiß, was man gekauft hat. Ein bisschen wieder aufgezogen. Jetzt machen wir aber das Fach hier auf und gucken, ob uns da was überrascht oder ob das einfach nur leer ist. Nein, das ist leer, aber es ist einfach ein schönes Fach, auch von innen sehr schön verkleidet wie die andere Seite. Also in meinen Augen sehr, sehr hochwertig verarbeitet. Ich finde im Vergleich zu anderen Kofferherstellern, die ähnliche Brot-Trolleys in der Aluminium-Kollektion herstellen, finde diese Cubes richtig geil, weil es halt wirklich, wenn man es aufmacht, nicht alles direkt rausfällt. Und wenn wir ehrlich sind, mit der Garantie 5 Jahre, mit dem Sack, mit dem Cube, dem großen Wäschesack, da kann jede Reise kommen. Gut, Gepäckanhänger, Geschmackssache, wer keinen hat, der findet den natürlich toll. Und wer den Koffer irgendwann mal am Gate einchecken muss, hat zumindest ein State-of-the-Art Kondom dafür, dass es sicher und verpackt ist. Also es hat mich sehr überrascht. Und ich muss euch ganz ehrlich sagen, die Features sind tipptopp. Lasst sie uns nochmal einfach durchgehen, damit ihr wisst, was euch erwartet, wenn ihr den kauft. Drinnen haben wir jetzt abgearbeitet, machen wir einfach nochmal außen. Ich packe das jetzt einfach mal an. Ich werde den jetzt erstmal Probe fahren. Ich bin mit dem Koffer rumgelaufen, habe den Klang der Triebwerke gefrönt, habe aber gleichzeitig für euch einfach geschaut, dass der Koffer die Voraussetzung hat, die ich von einem Koffer erwarte. Und zwar ganz einfach, der Koffer ist leicht, er rollt super, ihr seht das ja selber, also da kann man sich nicht beschweren. Und dann ganz, ganz wichtig an dieser Stelle auch immer wieder zu sagen, er ist von der Qualitätsanmutung tipptopp. Was ich auch spannend finde und was ich wichtig finde an dieser Stelle ist auch zu sagen, wenn man den Preis sich anguckt, 459 € in der Variante S, das ist der Bordtrolley. In der Variante L, das ist ein Koffer zum Aufgeben, sind wir bei 529 und 579, wenn ihr den großen Koffer haben wollt. Ich werde euch die Infos nochmal mit den Größenangaben einblenden, respektive dann nachreichen, falls ich das nicht finden sollte. Ja, also ich selber muss sagen, ich kann eigentlich das hier abmachen, weil ich ehrlicherweise sagen muss, ich finde den Koffer toll, ich kaufe den. Und mache da meinen Hon-Tag dran, damit man natürlich als Hon erkannt wird. Und ganz, ganz wichtig auch meinen AirTag, falls mir jemand den klauen möchte, weil ihr könnt ihn noch nicht kaufen. Zu kaufen gibt es ihn ab Oktober im Lufthansa World Shop auf worldshop.eu. Und nochmal sei es gesagt, ja, es ist zwar Werbung, aber keine Werbung, die ich jetzt mache, weil ich in irgendeiner Art und Weise dafür bezahlt werde. Das Einzige, was passiert ist, ist halt, der Koffer ist mir zugeschickt worden. Ich habe Lufthansa gefragt, also Worldshop gefragt, soll ich was über den Koffer sagen? Haben gesagt, nö, ist uns egal, sag, was du möchtest. Habe ich gesagt, darf ich auch was Schlechtes sagen? Ja klar, darfst du auch was Schlechtes sagen. Das heißt also, die sehen das Video nicht, bevor es online geht. Können sie auch gar nicht, weil ich habe es für euch heute hier am Sonntag gedreht, wo ich den Koffer bekommen habe. Die arbeiten sonntags nicht, also wem hätte ich es dann schicken sollen? Deshalb werde ich es aber trotzdem als Werbung markieren, damit ihr da der Verlockung nicht widerstehen könnt und vielleicht den Koffer kauft. Also ich muss sagen, ich finde ihn toll. Also, vielleicht bis heute Abend am Stammtisch oder bei einem anderen Stammtisch, da kann ich euch den Koffer auch zeigen. Bis dann, ciao.